Sprossen hatte Sam gesäugt. Darüber war er tief von Gram gebeut. Da fand in seinen Haaren sich ein Weib mit Rosenwein und Zypressenwein, in deren Schoße sich ein Heilen legte, so dass Sam Neriman die Hoffnung hegte, dass ihm einen Knabenchen bildete. Seufzte von der schweren Bürde und endlich kam von der Gebärenden ein Sohn, der gleich der Welt verklärenden, der Sonne klar und hell von Antlitz war und ein Feld nur hatte, weißes Haar. Sam nicht offenbart, dass ihm ein Kind geworden solcher Art. Denn angstvoll sann das ganze Frauengemach dem künftigen Geschick des Knaben nach, und keine hatte Mut, den wackeren Helden des weißgelobten Sohns Geburt zu melden. Doch eine Amme trat mit Löwensieg vor Sam den Pahlewan großherzig hin und gab ihm von dem Neugeborenen Kunde. Erst floss der Preis des Schöpfers ihr vom Munde, dann sprach sie: möge Gott dein Segner sein, mögst du der Sieger deiner Gegner sein. Sei alles, was dein Herz und Sinn begehrt, ihr von dem Herrn immerhin bestellt. Dir ist ein Sohn geboren, oh gewaltiger, ein mondgesichtiger, ein schön gestaltiger, ein edler Spross vom Stamm der Pahlewanen. Als Kind schon lässt er Löwenkühnheit ahnen. Hatte als nur dies, das weißes Haar sein Haupt unterstützt. Bedenk, o Held, bedenk, o Held, vom Himmel ward dir solch geschehen. Willkommen muss dir dieser Knabe sein, und dankbar mögst du für die Gabe sein.